Bado, es tut mir leid. Ich möchte dir wirklich helfen. Aber ich kann nicht. Der Dorfrat kann jetzt über Pragya entscheiden. Ich brauche mehr Zeit. Ich muss unbedingt mit Ragovir sprechen. Wenn er erstmal hier ist, werden wir sicher gemeinsam eine Lösung finden. Das tut mir leid. Das war ein Versehen. Salim! Badan. Pragya, dein Handy bitte. Hey, klingelt dein Handy etwa schon wieder? Geh nicht dran. Pragyas Verlobung ist jetzt viel wichtiger. Sie hat absoluten Vorrang. Okay, Kamla, wie du möchtest. Also gehen wir. Ich rufe später zurück. Gehen wir. Was ist? Geht nicht dran. Sieh an, sieh an. Sogar Mr. Alavat geht nicht dran. Heute ist anscheinend nicht euer Tag. Ich versuch's bei Lucky. Hey, loslassen! Es reicht. Das dauert alles viel zu lang, viel zu lang, viel zu lang. Du verschwendest unsere kostbare Zeit. Wir wollen uns jetzt beraten. Und du bist still. Ich bitte Sie, geben Sie mir noch eine Chance. Ragovir muss herkommen. Ich bitte Sie. Okay, Liebes. In Ordnung. Dann geh und hol deinen Schwiegervater. Nein! Keiner bringt Ragovir oder den Rest der Alavats hierher. Keiner, habe ich gesagt. Keiner! Bado, wir sind nicht blöd. Wir wissen, dass Ragovir sich gegen die Entscheidung des Rates stellen wird. Er wird versuchen, Pragya vor dem Rat zu beschützen. Dieser Rat ist bekannt für sein standhaftes und unbeugsames Handeln. Wir werden uns nicht zu bestimmten Entscheidungen zwingen lassen, denn wir sind unbefangen. Nein. Dieser Rat wird heute ein faires Urteil fällen. Das Schicksal dieses Mädchens wird hier und heute besiegelt. Und Sir, Sie haben gute Beziehungen zu den Alavats. Sie kennen sich sehr gut. Aber kann es sein, dass Sie vielleicht etwas voreingenommen sind? Schluss. Genug ist genug. Meine Loyalität gilt allein dem Dorfrat. Das ist so und wird immer so sein. Verstanden? Lieber Gott, was soll ich nur tun? Ich komme nicht weiter. Pragya, sieh doch mal. Du weißt, wir sind nicht herzlos. Ich werde so auswählen, dass es auch für dich fair ist. Aber für was entscheidest du dich? Wirst du dir hier vor allen Leuten selbst das Leben nehmen? Oder heiratest du einen Mann, den unser Dorfrat hier für dich auswählen wird? Gott, du hast Pragya in eine schwierige Situation gebracht. Bitte tu doch was. Bitte, hilf ihr aus diesem Dilemma. Ich bitte Sie inständig darum, dass ich eine milde Strafe bekomme. Ich liebe Teji sehr. Wir wollten doch nur heiraten. Nie im Leben würde Teji mich sitzen lassen und ohne mich fortgehen. Er muss in Schwierigkeiten stecken. Pragya. Schluss! Komm mir bitte bloß nicht näher. Ihr seid schuld an dem ganzen Schlamassel. Pragya, wie meinst du das? Was hast du? Badan, ich bitte dich.
Halt dich doch einfach da raus. Ich weiß, du hast doch Bado auf Tejinder angesetzt. Kumal hatte Teji gebeten, sich von mir fernzuhalten. Sonst könnte er was erleben. Hör mal. Bado, Schluss. Von dir möchte ich nichts mehr hören. Vielleicht hältst du Tejinder ja sogar irgendwo gefangen. Und nur weil du einfach nicht willst, dass ich ihn heirate. Ich weiß nicht, wo er ist und wie es ihm geht. Ich weiß gar nichts. Pragya, du verstehst das alles falsch. Wir haben nichts getan. Schluss, Vadan, stopp! Lasst mich alle in Ruhe. Es reicht! Ich habe genug von diesem Theater, diesem erbärmlichen Geheule. Ihr verschwendet unsere Zeit! Wir entscheiden jetzt sofort über Pragya. Ja, genau. Los jetzt! Lasst uns unseren Job machen! Pragya Singh Alawat. Wirst du dir das Leben nehmen? Oder einen Mann unserer Wahl heiraten? Hey, fahren Sie doch schneller. Das ist schließlich ein Auto und keine Kutsche. Wir sind spät dran, oder? Habe ich nicht recht? Ist doch so. Kamla, siehst du nicht die Schlaglöcher? Wir können nicht schneller. Wir kommen schon rechtzeitig an. Du machst dir umsonst Gedanken. Fahren Sie vorsichtig. Ich, Pragya Singh Alawat, werde mir hier vor allen Anwesenden das Leben nehmen. Mist. Nein, Pragya, das kannst du nicht tun. Das werde ich nicht zulassen. Was ist los? Sie will sich wirklich umbringen? Ist sie denn irre? Ich flehe Sie an. Bitte, bitte hören Sie mir zu. Pragya ist in schlechter Verfassung. Sie weiß nicht, was sie da sagt. Sie ist doch noch viel zu jung. Das ist nicht die richtige Wahl. Bitte akzeptieren Sie diese Entscheidung nicht. Nein, Pragya, das kannst du nicht tun. Denk doch an die Familie. Denk an Malazi und Raghuveer. Was ist mit Rana und Lucky? Stell dir nur vor, wie das sie treffen würde. Sie darf unter keinen Umständen sterben. Sonst wird unser gut überlegter Plan nicht aufgehen. Du musst stark sein, verstehst du? Pragya, du musst unbedingt stark sein. Was soll ich denn tun? Soll ich jetzt irgendeinen alten Knacker heiraten? Soll ich mich den Rest meines Lebens um einen alten Mann kümmern? Wäre es dann nicht besser, wenn ich mich einfach umbringe? Sir, ich bin bereit, mir jetzt das Leben zu nehmen. Nein, Pragya, tu's nicht. Denk an Lucky, tu's bitte nicht. Bitte versuche doch, mich zu verstehen. Ich möchte nicht dein Leben beenden. Entscheide dich für die andere Option und heirate einen Mann, den der Rat für dich auswählt. Bist du erstmal verheiratet? Kannst du noch mal von vorn anfangen. Du kannst noch mal von vorn anfangen und dem Dorfrat danken, dass er dein Leben nicht schlechter machte, sondern besser. Besser. Wieso besser? Besser, wenn ich einen alten Mann heirate? Immerhin bist du eine Ausreißerin. Anstatt dir das Leben zu nehmen, entscheide dich lieber für die Ehe. Der Mann wäre tatsächlich etwas älter als du. Aber der Altersunterschied wäre nicht sehr groß. Sie haben natürlich absolut recht, Mr. Singh. Ist hier vielleicht jemand anwesend, der Pragya heiraten würde? Hä? Hat jemand Interesse? Ja, bitte. Wer würde sie heiraten? Ich bitte Sie aufrichtig, das zu überdenken. Bitte tun Sie ihr das nicht an. Haben Sie Gnade mit ihr. Ich möchte Pragya Singh Alawat heiraten.
Sie kommt aus einer Ringerfamilie. Sie darf keinen alten Mann heiraten. Sie braucht einen Mann, wie ich einer bin. Nur ein starker Kerl wie ich sollte sie zur Frau nehmen. Ich werde ihr Purpur auf die Stirn malen. Ich, Salim Singh, werde Pragya Singh Alawats Mann. Was? Was hast du gesagt? Ich sagte, ich, Salim Singh, bin bereit, Pragya Singh Alawat zu meiner Frau zu nehmen. Sangram Singh, ich kann das arme Mädchen nicht zu leiden sehen. Ich will ihre Sorgen teilen, will sie glücklich machen. Also bitte ich alle Versammelten hier, mir die Erlaubnis zu geben, die Ehre dieses Mädchens zu wahren und zu schützen. Und ich verspreche, dass niemand jemals mit dem Finger auf sie zeigen wird. Ach, so ist das. Das war also die ganze Zeit Ihr Plan. Salim Singh wollte von Anfang an Pragya heiraten. Und deswegen hat mich Vijay auch weggeschickt. Aber wenn er Pragya heiraten sollte, dann wird er Laka und die Alawats in die Knie zwingen und sie damit zerstören. Er wollte, dass Teji sich aufregt und crazy wird. Aber Salim Singh, da hast du falsch gedacht. Schneller, Lucky. Wir müssen uns beeilen. Wenn Salim Singh und seine Männer davon erfahren, sind sie ihm nur weg. Ja, doch. Salim Singh, Sie haben wirklich vor, Pragya zu heiraten? Nur über meine Leiche. Hey, Bado! Du kannst jetzt sowieso nichts mehr dagegen tun. Es liegt einzig und allein am Rat, das Schicksal des Mädchens zu entscheiden. Es wäre also besser, du hältst dich da raus. Ihr Wunsch ist mein Befehl. Das ist unsere Angelegenheit, hä? Gut. Der Rat von Sirsa traf demnach heute eine gute und angemessene Entscheidung. Sangram Singh, der Priester ist schon da. Das Mädchen trägt auch schon das Hochzeitskleid. Und der Bräutigam ist auch fertig. Wir können loslegen. Worauf warten wir? Da haben Sie wirklich recht, Pratan Singh. Sir, worauf warten Sie? Beginnen wir mit der Hochzeit. Pragya! Pragya? Pragya! Hör zu, Bado. Wir können die Entscheidung des Rates nicht ignorieren. Aber da sie nun mal deine Schwägerin ist, ist es deine Aufgabe, einen geeigneten Mann für sie zu finden. Jetzt ist es natürlich viel schwieriger, jemanden zu finden. Jemand, der sie dann auch wirklich heiraten will.
Also, denk nach. Denk nach und sag mir, ob dir jemand einfällt. Wir trauen die beiden auf der Stelle. Sieh an. Sie kommt aus einer starken Familie, fällt aber bei dem Gedanken zu heiraten in Ohnmacht. Salim, wie wird das erst nach der Hochzeit, hä? Bitte, pass gut auf sie auf. Salim Singh, worauf wartest du? Komm jetzt her. Nimm ihre Hand, geh mit ihr zusammen in den Tempel hinein und nimm sie zu deiner Frau. Was ist, Pragya? Komm, wir haben doch nicht viel Zeit. Oh je, das Ganze läuft aus dem Ruder. Wie kann ich Pragya nur helfen? Bitte sag mir, was ich tun soll. Gib mir ein Zeichen. Lucky, wir sind fast da. Es ist nicht mehr weit zu fahren. Salim Singh ist nicht mehr lange am Leben. Alle drei sind heute dran. Aber da sie nun mal deine Schwägerin ist, ist es deine Aufgabe, einen geeigneten Mann für sie zu finden. Also, denk nach. Denk nach und sag mir, ob dir jemand einfällt. Wir trauen die beiden auf der Stelle. Halt! Pragya wird Salim Singh nicht heiraten. Sie heiratet meinen Bruder Vardhan. Bado, diese Entscheidung werde ich nicht akzeptieren. Du bist meine Schwägerin und ich stehe dir immer zur Seite. Aber das heißt nicht, dass ich alles tue, was du sagst. Ich werde Vardhan nicht heiraten. Komm mal, was sagst du da? Du weißt doch ganz genau, dass Pragya und ich uns überhaupt nicht verstehen. Diese Entscheidung ruiniert unser... Still! Ich will das nicht hören. Ich bin mir sicher, dass das für euch beide die richtige Entscheidung sein wird. Und woher genau willst du das wissen, Bado? Weil ich doch nicht will, dass du dich selber umbringst, Pragya. Und auch nicht, dass du mit Salim Singh verheiratet wirst. Sag mir, könntest du Salim Singh heiraten? Bist du mutig genug, um ihn zu heiraten? Vardhan. Ich weiß, dass ihr euch nicht versteht. Wäre ich nicht so verzweifelt, hätte ich das nicht so entschieden. Bitte versteh doch den Ernst der Lage. Pragyas Leben und ihre Ehre sind in Gefahr. Bitte heirate sie. Ich flehe dich an, Vardhan. Ich bitte dich, du wirst mich nie wegen irgendetwas anflehen müssen. Ich werde tun, was immer du sagst. Ich, Vardhan Singh, verkünde vor den hier Anwesenden, dass ich Pragya Singh Allahabad in diesem Tempel hier und jetzt zur Frau nehme. Hey, Bado! Es gibt keinen Grund, dass du dich jetzt hier einmischst. Alle Entscheidungen des Rates sind final. Verstanden? Salim Singh und das Mädchen werden heiraten. Ist euch das klar?
Der Dorfrat hat Pragya zwar zur Ausreißerin erklärt, aber als Schwägerin ist es mein gutes Recht, einen Mann für Pragya zu finden. Und es ist mein ausdrücklicher Wunsch, dass Pragya Vardhan heiraten wird. Bardot, ich warne dich! Sie mögen vielleicht das erfahrenste Mitglied des Dorfrates sein, aber sie haben es sich offensichtlich zur Aufgabe gemacht, das Leben dieser armen Mädchen zu zerstören. Sie sind doch noch so jung. Was haben sie ihnen denn getan? Meine Entscheidung ist gefallen. Pragya wird heute Vardhan heiraten. Diese Entscheidung wird dir und deiner Familie noch großen Ärger einhandeln. Warte mal, Sangram Singh. Ich finde, wir sollten Bardots Vorschlag zumindest in Erwägung ziehen. Absolut. Wir sollten das sofort besprechen. Kommen Sie mit. Kommen Sie alle mit. Los. Los, schneller, Mann. Drücken Sie auf die Tube. Beeilen Sie sich. Kamla, was ist denn los? Wir kommen schon pünktlich an. Ja, Kamla, er hat recht. Mach dir keine Sorgen, das klappt schon alles. Wir freuen uns so, Pragya endlich zu unserer Schwiegertochter machen zu können. Sie ist so ein bezauberndes Mädchen. Hören Sie, der Rat hat seine erste Entscheidung sowie Bardots Vorschlag noch einmal eingehend besprochen und eine einstimmige Entscheidung beschlossen. Wir haben uns darauf geeinigt, dass Pragya Singh Allahabad heute verheiratet wird. Und zwar mit Vardhan. Die Zeremonie wird hier an Ort und Stelle stattfinden. Vielen Dank, lieber Gott. Bitte hören Sie jetzt auch mich an. Ich bitte Sie inständig. Geben Sie mir noch etwas Zeit. Teji wird bald hier sein, das weiß ich. Und er wird mich heiraten. Ich weiß es ganz sicher. Sieh mal, wir können nicht länger auf Tejinder warten. Wir haben schon lange genug gewartet. Du wirst diese Entscheidung akzeptieren müssen. Wir können nicht länger warten. Nein, das werden wir nicht. Der Rat trifft seine Entscheidungen nicht auf Basis ihres Einverständnisses. Die Entscheidung ist gefallen. Pragya wird Vardhan heiraten, und zwar heute noch. Sir, kommen Sie. Bitte beginnen Sie mit der Zeremonie. Ja. Los. Ja.
Ich will dir nichts Böses, Pragya. Aber ich glaube, Teji ist nicht so nett, wie du denkst. Was glaubst du eigentlich, wer du bist? Du hast kein Recht, mir zu sagen, ich soll gehen. Jetzt muss ich wenigstens nicht mehr so tun, als würde ich Englisch lernen. Und dein mürrisches Gesicht ertragen. Bitte, nehmen Sie den Reis und führen Sie die Hände zusammen. Schnappt sie euch! Hey, hey, hey! Los! Hier, legt diese bitte der Braut an. Salim Singh, du wirst mir niemals vergessen, dass ich dich gerettet habe. Mal sehen. Ja? Ist da die Polizei? Hier, geben Sie das Purpur auf Ihre Stirn. Lager! Los jetzt! Los jetzt!
Das sind sie, Ragovir. Die haben dich damals zusammengeschlagen. Bestrafe sie so, wie du es für angemessen hältst. Genau, Dad. Ihre Tat ist unverzeihlich. Aber ich werde sie nicht töten. Überleg du dir eine angemessene Strafe. Kamla, was passiert denn hier? Warum schlagen Sie sich denn? Ist das etwas Illegales? Mit so einer Familie möchten wir nichts zu tun haben. Die Hochzeit ist abgesagt. Was redet sie denn da? Na und? Sie haben doch wohl jetzt nicht etwa Angst bekommen. Sie wissen doch, dass wir eine Ringerfamilie sind. Aber unsere Kinder prügeln sich nicht jeden Tag. Sowas kommt nicht oft vor. Kamla hat recht. Bitte machen Sie sich keine Sorgen. Wir hatten da noch eine Rechnung offen. Das ist jetzt erledigt. Das werden Sie nie wieder mit ansehen müssen. Keine Sorge. Hallo, Mr. Alawat. Hallo. Danke fürs Kommen. Bitte verhaften Sie diese Männer. Ich mache später meine Aussage. Wissen Sie, meine Nichte feiert heute ihre Verlobung. Wenn die Feier vorbei ist, komme ich zu Ihnen auf die Polizeistation. Sicher, wir kümmern uns um Sie. Wir fahnden schon lange nach Ihnen. Sie schaffen es immer zu entkommen. Es ist gut, dass Laka und Rana Sie jetzt erwischt haben. Sehen Sie, so wie ich es gesagt habe, unsere Kinder schlagen sich nicht einfach so ohne Grund. Die beiden haben sehr großen Mut bewiesen, sage ich Ihnen. Hier. Lucky, Kailash, ich hoffe, ich habe heute das Richtige getan. Vielleicht mögt ihr Vardhan nicht, aber nur so konnte ich Pragya vor Salim Singh bewahren. Sollten Sie es nicht schaffen, schicken Sie bitte Lucky und Rana. Wir müssen etwas Papierkram erledigen. Ich habe Ihnen doch gerade gesagt, dass Pragya heute ihre Verlobung feiert. Sie gehören zur Familie. Mr. Alawat, keine Sorge. Die Wache ist ja nicht weit von hier und es dauert nicht lang. Im Nu sind Sie wieder draußen. Verstehen Sie? In Ordnung. Wir sind gleich zurück, keine Sorge. Komm. Okay, komm, Lucky. Wir kommen mit. Die Hochzeit ist hiermit beendet. Sie sind jetzt offiziell Mann und Frau. Was ist denn hier los? Pragya Singh Alawat, die Tochter von Kailash Singh Alawat, wurde mit Bados jüngerem Bruder Vardhan Singh Dahia verheiratet. Wovon sprechen Sie denn? Wer sind Sie überhaupt? Sie müssen sich irren. Das lasse ich nicht zu. Also gut. So zeigen die Alawats also ihr wahres Gesicht. Sie versprechen ihre Tochter einer wohlhabenden Familie. Dann kreieren sie ein Ablenkungsmanöver. Und verheiraten sie derweil mit jemand gänzlich anderem. Großartig, wie Sie uns bloßgestellt haben. Nein, Sir, wirklich, so ist das nicht. Wir wussten ja selber nichts von dem Ganzen hier. Ich will jetzt nichts mehr hören! Sir, bitte. Sagen Sie uns, was hier vorgeht. Ragovir, Ihre Nichte, kam mit einem jungen Mann hierher, um durchzubrennen. Wir verheiraten sie mit Vardhan. Kamla, vorsichtig!
Sie kamen heute früh gemeinsam her. Aber der junge Mann hat sie sitzen lassen und ist abgehauen. Er ist noch nicht zurück. Niemand weiß, wo er ist. Und da er nicht zur Hochzeit aufgetaucht ist, wurde sie gemäß der Entscheidung und der Erlaubnis des Dorfrates mit Vardan verheiratet. Ich kann es einfach nicht fassen. Ist es wahr, dass jemand meine Nichte betrogen hat? Und Sie haben sie dann mit irgendeinem Kerl verheiratet? Haben Sie an diese Sache auch nur einen einzigen Gedanken verschwendet? Wissen Sie nicht, wie viel die Ehe einem Mädchen bedeutet? Wie wichtig es für sie ist, zu heiraten? Das hätte ich niemals von Ihnen erwartet. Oh je, die Sache läuft aus dem Ruder. Jetzt werden sie alle erfahren, dass ich derjenige war. Ihre Brüder werden es herausfinden. Die bringen mich zur Strecke. Die legen mich um. Was soll ich bloß tun? Ah, ich hab's. Das sieht doch gut aus. Das sollte reichen, um sie reinzulegen. Pragya! Wie kannst du es wagen? Du bist die Tochter der Alavats. Hast du überhaupt nicht nachgedacht, bevor du diese Dummheit begingst? Sag schon, wer ist der Typ? Und stimmt es, was das Dorfoberhaupt sagt? Warum hat er dich sitzen lassen? Antworte mir! Antworte mir! Oder ich werde dich lebendig begraben! Das reicht, Kailash! Schluss jetzt mit diesem Theater! Damit Sie es ganz genau wissen, unser Dorf bricht alle Beziehungen zu Sirsa ab. Es werden keine Hochzeiten mehr zwischen den Dörfern stattfinden. Und noch eins. Diese Erniedrigung werden wir nie vergessen. Das werden Sie uns noch büßen. Herzlichen Dank, dass Sie uns so erniedrigt haben. Das haben Sie wirklich großartig gemacht. Wie bringe ich es Ihnen nur bei, dass selbst wir nichts davon wussten? Auch wir sind belogen worden. Sie sind der Vater und das ist meine Tochter. Hören Sie auf! Mir reicht's endgültig. Erst prügeln sich Ihre Söhne wie verrückt. Dann ist Ihre Tochter bereits jemand anderem versprochen. Wir gehen jetzt. Bitte, verstehen Sie doch. Nein, Kailash. Du hast es nicht nötig, sie anzuflehen. Und hast es auch nicht nötig zu betteln. Das ist zwar die Familie des jungen Mannes. Trotzdem können Sie nicht so einen Unsinn verzapfen. Ich möchte Ihnen eine Frage stellen. Wäre das Ihre Tochter dort drüben, was würden Sie dann tun? Sagen Sie schon. Versuchen Sie jetzt nicht, den Spieß umzudrehen. Gehen wir. Es hat keinen Sinn, mit Ihnen zu diskutieren. Nein, bitte. Hören Sie uns zumindest zu. Nein, Malati, Ruhe. Bitte gehen Sie. Los, gehen wir. Aber... Sei jetzt endlich einfach ruhig. Kamla? Kamla, warum bist du so still? Sag doch etwas. Kamla, Liebes. Pragya. Ausgerechnet meine Tochter. Meine eigene Tochter. Sie ist eine von ihnen. Pragya.